Hallo! Ja, hallo. Wir sind hier im Wald. Ich bin hier im Zürichbergwald und vor mir steht, oder hinter mir steht, so ein Gedenkdingsbums. Das Gedenkmal, das die Schlacht von Zürich im 18. Jahrhundert erinnert. Darauf hat es doch einen sehr interessanten Text. Ich versuche, den mal vorzulesen. Von dieser Seite sieht es schöner aus. Was unsere Stadt vor hundert Jahren litt, als hier der Fremde mit dem Fremdling stritt, als durch den stillen Wald Geschosse knallten, die Feuersäulen rauchten, Fahnen wallten, der Vater sagt's dem Sohn und dieser dann ermahnt den Enkel, Knabe werde Mann. Ob jene alten Wunden auch vernarren, vergiss es nicht, wie unsere Mütter darbten. Der feinde Heer verschlang der Kinderbrot. Gross war der Jammer, übergross die Not. Soll nimmer solches Leid die Stadt erfahren, so muss das kommende Geschlecht sich scharen. Erst halte Wacht und halte blank die Wehr, zu schützen Schweizer Grenzen, Schweizer Ehr. Wow. Unterschreiben mit n.v.e. Marzialisch, he? Have fun! You